Un da kann ich nebenbei dazu sagen, jetzt hab ich dann 10-jähriges Jubiläum. Das heißt, seit 10 Jahren mach ich moderierte Gameplay-Videos. Aber ich mach kein Special dazu. Un weißt warum nicht? Weil ich keine Lust hab. Pass auf, was gibt denn da rum? Eine Ruine am Stadtrand. Lydia, zu den Messern. Ein Bandit. Ein Zweigling, also, hab ich schon gesehen. Da ist er. Das war schon alles? Die Plage. Seid ihr nicht drauf? Wieder los, Magobrenner. Jetzt bezahlt ihr. Wo ist er denn? Also. Ja gut, verhurzt. Der Zweigling, hat der was für mich? Ein Kistel. Verzauberung verbessert. Die Nordstahl-Panzerhandschuhe. Eine schwere Rüstung. Gewicht 4. Du, wie schaut denn aus? Wart, nicht vom Gewicht her nicht so schlimm, gell? Nimm die hier. Pass auf, Lydia. Auf zum Messer kommen. Da muss ich allerdings, warte mal. Ich sag mal, ich muss da mal. Ungefähr. Weiß nicht, stimmt das noch, hä? Eigentlich sollt ich mal links abbiegen. So, was sagt er denn? Ich sag mal, wir müssen links rundum. Weil rechts herum komm ich dann ganz woanders hin. Oh, was los? Der Mister Skeletor. Wobei, da sagen, wir driften ab vom Weg. Wir müssen halt noch ein bisschen mehr links. Pass auf, in der Fall gibt noch Schönes. Die Halbmondmühle. Freunde, bin da. Das ist einer. Der Herd. Du liebe Zeit, ein Gast. Oder die Herd, also, die Dame. Wird mir gar nicht auffallen. bleibt ihr nicht ein wenig? Ja, Babe, bin schon da. Was? Die Wachen lassen einen nie allein. Wir haben Gäste, so oft wir können. Aber jetzt sind nicht mehr so viele Reisende unterwegs. Der Krieg hält die Leute von der Straße fern. Wir liefern nach Falkenring im Süden. Bis vor kurzem haben wir auch nach Helgen geliefert. Falkenring treibt mit den umliegenden Fürstentümern Handel. Und ohne unser Holz hätten sie Schwierigkeiten, ihre Preise niedrig zu halten. Ich gehe dann mal wieder. Sie geht. Na, gute Frau, wo gehst du hin? Ihr braucht etwas? Ja gut, geht doch nicht. Dann hätt ich geplündert. Da gehn ma widder nach Messerkamm. Geschwind. Ich sag mal, querfeldein rennen is nicht drin. Da, Mann, fang ich mich fest. Da is er, ja. Da will ma dann fixen. Streunender Hund. Der Köter, geh heim. Aha, liegt das. Jetzt schon. Messerkamm. Aha, verstehe. Drum am Berg, da steht ein Zwerg. Aber ich glaub eher, dass Banditen sind. Pass uff, Lydia. Außer mit dem Bogen. Dann lümmelt die ober. Ja gut, hat sich bewegt. Schleichen verbessert auf 35. Pass uff, wo mit den do? Und eine do. Du, wart einmal. Zwischendurch könnt ich mal einen Wein vertragen. Oder zwei. Geht das? Oh, sorry, Babe. Ach, was nur da? Hey, passt ein bisschen auf. Aufpassen. So, da wird Lydia ein bisschen angekokelt. Aber die vertragt das schon, gell? Aber hallo. Das werdet ihr büßen. Renne, du Schwein. So, ja. Der bist schon schön. Was war das? So, da haben die Bummels zugenagelt. Wie schaut's denn da? Gut, schießt nimmer. Hallo, Freunde. Ich bin der Grillmeister. Oh. Wo denn die Druschen? Im Bodden, ne? Eis-Miriam. Das Alchemielabor. Geht do was? Ein besonders großer Alchemist bin ich nicht, gell? Zaubertrank, Schleichen verstärken. Aha. Seht das? Gift erschaffen, jawohl. Ja, sag mal, es müssen immer drei Zutaten sein. Da mach ich irgendwas außer. En Stall Zweihänder, brauch ich nicht. Pass auf, Messer kommen, wo das ist, oder wie? Da haben wir die Schießkunst verbessert. Ist da jemand? Ist da jemand? Tatsächlich. Das war schon alles? Mehr habt ihr nicht drauf? Ja, Mann, der Schlung. Okay, Lydia. Rein do. Noch Messer kommen. Alter, der Bandit. Ja, die ist da vorn. Oh. Vorsicht, da kommt er. Lydia, draufhalten. Eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich. Ja, Lydia. Nicht schlapp mache. Dranbleiben. Wir sind verloren. Ja gut. Verloren und erschlungen. Ein orkischer Kriegshammer. Die Frage, nimm mit. Eigentlich nicht, gell? Ein Amulett. Orkischer Zweihänder. Du, warte mal, das Kittel. Aha, seht das. So, dann sagen, wir sind fertig, oder? Mehr war doch nicht. Wir haben grad den Depp noch schlagen müssen. Nehmen wir mit, gell, zum Craften. Damit ich mir ein paar Tränke zusammenpanschen kann. So, das war auf jeden Fall der Messerkamm. Die Gallenschluchtmine. Da darf noch munter weitergehen. Un dadrum ward dann Rorik Stadt. Un der Kimato is da drüben. Carlotta. Muss ich aa noch berichten. Ja, ich sag mal, ich schieb wieder um. Da der Galenschluchtmine. Lydia, mir sausen mitten durch. Wo is er? Der Köter.